Auf zum Dämonenbeschwörer. Muss schon sein. So. Weil Uriziel is ja Zweihandwaffe. Un Zweihandwaffen könne mer eh net so gut hernemme. Also nemme mer doch lieber die Rune von Uriziel. So kompliziert wird das net sei. Kannst du mich unterrichten? Ich werde dich in den sechsten der magischen Kreise aufnehmen. Denn wisse, nur die mächtigsten Magier werden in den sechsten Kreis aufgenommen. Er ist denen vorbehalten, deren Leben ein Zeichen ist. Dein Zeichen ist die Verbindung der Elemente. Mit dem sechsten Kreis bist du in der Lage, die Magie sämtlicher Runen anzuwenden. Und vergiss nie, fordere nicht die Macht, sondern diene ihr. Jetzt. Sei gegrüßt. Entferne den Stein aus Uriziel. Dieser Schritt ist endgültig. Soll ich den Stein wirklich aus der Klinge entfernen? Ja, tu es. Du hast es so gewollt. Hier, nimm das leere Schwert und die Rune. Ich suche magisches Wissen. So, hat er denn die Welle des Todes? Eigentlich hat er eh Uriziel Welle des Todes. Na, jetzt haben wir schon. So, und jetzt gehen wir zum Schläfer. Tja, wollen wir wieder springen? Wahrscheinlich werden wir wieder net heil ankommen. Tja. Wie immer halt. Machen wir's anders. Nehmen wir eben wieder den Umweg. Aber zum letzten Mal. Ja. Ja, wir rennen jetzt das letzte Mal da entlang, weil jetzt geht's ans Eingemachte. Jetzt aber wirklich gehen wir zum Schläfer und machen den Spuk ein Ende. Und ich hoff, es klappt. Das Urizil nemmen als Rune her, weil als Schwert, da san wir recht ungeschickt, weil wir Einhandkämpfer sind. Also nur Einhandwaffen hernemmen. So, das wird jetzt erstmal noch ein Mordskampf werden. Durch die Horden der Orks. So, der weiß natürlich nix mehr. Braucht er aa nit. So. Wollen wir kämpfen oder wollen wir mit dem Ulumulu durch? Also zum Kämpfen gibt's einiges. An dem soll's nicht scheitern. Oha. Aber wir stecken ordentlich ein, weil wir die verbesserte Rüstung haben. Also können wir ja fast Blutrache nehmen. Dafür, dass die Orks uns so gequält haben. Über das ganze Spiel über. So, noch wer? Das sind Schamanen. So, halt dei Maul. Alle wollen wir da nicht bekämpfen, weil sonst kommen wir da auf 200 Folgen. Der Zwischenstand ist eh bei 145. So, wo war denn das nochmal? Da hinten. Oder? Genau. Der Eingang zum Ork-Tempel. Der Hebel bewegt sich nicht. Aber da war irgendwas. Was möcht denn der? Tja, sehr gut. Mit dem Ulumulu. War sehr toll jetzt. Wie is denn das eigentlich mit dem Todesring? Gar nix. Juckt das irgendwo? Lauft uns der wieder noch? Na. So. Tja, wir wollen ja nicht schon wieder lang Umwege laufen. Wir möchten ja jetzt endlich ein Ende finden. So, da speichern wir. Und wechseln jetzt mal die Waffe. Falls uns wieder einer in die Quere kommt. Und diesmal kriegt er's. So, was machen wir mit der Statue? Das Tor auf. Das is gut.